Im Juni 2017 installierten viele Unternehmen in der Ukraine ein gewöhnliches Update für eine Buchhaltungssoftware. Kurz darauf starteten Rechner neu, Dateien ließen sich nicht mehr öffnen und Arbeitsabläufe brachen zusammen. Auf manchen Bildschirmen erschien eine Forderung nach Geld, doch NotPetya war kein echter Erpressungsvirus. Die Dateien sollten nicht frei gekauft werden, sie sollten verschwinden. Der Virus sprang durch Netzwerke und traf bald auch Firmen außerhalb der Ukraine. Bei der Reederei Maersk standen plötzlich digitale Abläufe still, die für Häfen, Container und Buchungen wichtig waren. Auch andere Branchen mussten Rechner austauschen, Netzwerke neu aufbauen und ganze Arbeitsprozesse wiederherstellen. So wurde aus einem gewöhnlichen Update ein globales Problem. Der Schaden wurde später auf Milliardenhöhe geschätzt. Ein anderer Fall zeigte, dass digitale Angriffe nicht immer Fabriken oder Lieferketten treffen müssen. Manchmal reicht der Weg in eine Bank. Carbanek begann nicht mit maskierten Bankräubern in einer Filiale. Der Einstieg kam über E-Mails, präparierte Dokumente und sehr viel Geduld. Nachdem der Virus auf einem Rechner gelandet war, wurde nicht sofort Geld gestohlen. Zuerst sahen die Hacker zu. Sie beobachteten Bildschirme, lernten interne Abläufe und warteten, bis ihre eigenen Bewegungen wie normale Bankarbeit aussehen konnten. Danach wurden Überweisungen ausgelöst, Konten manipuliert und Geldautomaten aus der Ferne gesteuert. Besonders unheimlich war der Moment, in dem Maschinen auf der Straße Geld ausgeben konnten, ohne dass jemand eine Karte hineinsteckte. Für die Bank sah vieles zunächst wie eine interne Handlung aus. Genau diese Tarnung machte Carbanak so erfolgreich. Am Ende standen Geldsummen im Raum, die eher nach einem Film klingen als nach einem E-Mail-Anhang. Nicht jeder gefährliche Angriff beginnt in einer großen Organisation. Manchmal steht der Anfang in einem Wohnzimmer, in einem Büro oder in einem billigen Router. Mirai suchte 2016 im Internet nach Geräten, deren Besitzer die Werkseinstellungen nie geändert hatten. Viele Kameras und Router waren mit einfachen Zugangsdaten ausgestattet. Wer sie unverändert ließ, ließ eine offene Tür im Netz stehen. Nachdem der Virus ein Gerät erreicht hatte, funktionierte es scheinbar normal weiter. Im Hintergrund wurde es jedoch Teil eines riesigen Botnetzes. Als dieses Netz gegen den DNS-Dienst Dyn eingesetzt wurde, spürten es Millionen Menschen. Webseiten wie Twitter, Netflix, Spotify oder Reddit waren zeitweise schwer oder gar nicht erreichbar. Die Geräte in Wohnungen und Büros hatten gemeinsam einen zentralen Internetdienst überlastet. Mirai war deshalb mehr als ein Angriff auf Webseiten. Es war ein Blick auf die Schwäche einer Welt, in der fast alles online ist. Noch früher zeigte ein USB-Stick, wie leicht selbstgeschützte Netzwerke berührt werden können. Im Jahr 2008 wurde ein solcher Datenträger in einen Rechner des amerikanischen Militärs gesteckt. Der Wurm, der darauf erwachte, hieß Agent.btz. Seine Stärke lag nicht in sichtbarer Zerstörung. Er arbeitete leise, suchte nach Informationen und öffnete Wege zurück nach außen. Besonders gefährlich war die Art, wie er sich weitertrug. Jeder neue Wechseldatenträger konnte zum nächsten Transportmittel werden. So wanderte der Virus durch Systeme, die eigentlich getrennt und geschützt sein sollten. Die Reinigung dauerte nicht ein paar Tage, sondern viele Monate. Das Pentagon verbot zeitweise USB-Sticks, weil ein kleines Stück Plastik zu viel Schaden anrichten konnte. Aus diesem Vorfall entstand kein lauter Knall, sondern eine neue Denkweise über militärische Netzwerke. Agent.btz machte deutlich, dass ein Angriff manchmal nicht durch die Firewall kommt, sondern durch die Hand eines Menschen. Noch gefährlicher wurde diese Idee bei Stuxnet. Um 2010 wurde ein Virus entdeckt, der nicht einfach Daten stehlen sollte. Sein Ziel war die iranische Nuklearanlage Natanz. Eine kurze Pause. Abonnieren, liken, vielen Dank. Diese Anlage war vom offenen Internet getrennt.
Auf dem Papier klang das fast unangreifbar, doch auch ein abgeschottetes System bleibt verwundbar, wenn irgendwann ein Gerät oder ein Datenträger hineinwandert. Stuxnet suchte nicht nach irgendeinem Computer. Es war auf bestimmte Steuerungen und bestimmte Maschinenabläufe zugeschnitten. Gemeint waren Zentrifugen, also Maschinen, die sich extrem schnell drehen. Der Angriff veränderte ihre Geschwindigkeit so, dass Material und Mechanik unter Stress gerieten. Gleichzeitig wurde den Bedienern ein Bild von Normalität vorgespielt. Auf den Anzeigen sah es aus, als liefe der Prozess sauber weiter. Hinter dieser ruhigen Oberfläche arbeiteten die Maschinen jedoch gegen sich selbst. Stuxnet war deshalb so erschreckend, weil es nicht nur zerstörte, sondern die Wahrnehmung der Menschen im Kontrollraum täuschte. Viele sehen darin einen Wendepunkt der digitalen Kriegsführung. Ein Programm hatte gezeigt, dass Software physische Anlagen präzise sabotieren kann. Triton führte diesen Gedanken an einen anderen Punkt. Im Sommer 2017 stoppte eine petrochemische Anlage in Saudi-Arabien plötzlich den Betrieb. Auf den ersten Blick wirkte es wie ein gewöhnlicher technischer Fehler. Doch genau dieser Stillstand machte den Fall später so wichtig. Die Anlage war nicht einfach kaputt gegangen. Ein Sicherheitssystem hatte reagiert, bevor aus einer digitalen Manipulation ein realer Unfall werden konnte. Im Hintergrund arbeitete ein Virus, der später Triton genannt wurde. Dieses Programm suchte nicht nach privaten Fotos, Passwörtern oder Kreditkartendaten. Sein Ziel lag tiefer, dort, wo eine Industrieanlage sich selbst vor einer Katastrophe schützt. In solchen Anlagen gibt es Schutzsysteme, die wie automatische Notbremsen funktionieren. Steigt der Druck zu stark oder wird eine Leitung zu heiß, greifen diese Systeme ein. Sie stoppen Prozesse, schließen Ventile und verhindern, dass eine gefährliche Situation außer Kontrolle gerät. Die Hacker hinter Triton hatten es genau auf diese letzte Schutzschicht abgesehen. Monatelang sollen sie sich durch das Netzwerk bewegt und die Abläufe der Anlage studiert haben. Erst nachdem sie verstanden hatten, wie die Notbremse aufgebaut war, versuchten sie, sie zu verändern. Der entscheidende Moment kam, als ihr eigener Eingriff einen Fehler auslöste. Statt die Schutzlogik still auszuschalten, brachte der Angriff das Sicherheitssystem selbst zum Reagieren. Die Anlage fuhr herunter und genau dadurch fiel der Angriff auf. Triton wurde deshalb nicht nur als Virus bekannt, sondern als Warnsignal. Es zeigte, dass ein Angriff auf Computer plötzlich auch Rohre, Druck, Hitze und Menschen betreffen kann. Nach Triton tauchte ein Name auf, der Sicherheitsforscher aus einem anderen Grund beunruhigte. Er hieß InController, vielen Fachleuten auch als Pipe Dream bekannt. Hier stand nicht ein einzelner, gelungener Angriff im Mittelpunkt. Gefährlich war der Werkzeugkasten selbst. Moderne Fabriken, Kraftwerke und Wasseranlagen werden nicht nur von großen Computern gesteuert. Überall sitzen kleine Steuergeräte, die Motoren starten, Ventile öffnen oder Druckwerte regeln. Diese Geräte heißen PLCs und sind für Außenstehende unsichtbar, obwohl sie Maschinen direkt bewegen. Pipe Dream war darauf ausgelegt, mit solchen Steuerungen zu sprechen. Nicht wie ein normaler Virus, der wahllos Dateien beschädigt, sondern wie ein Spezialwerkzeug für industrielle Umgebung. Damit hätten Hacker Maschinen stoppen, verändern oder in gefährliche Zustände bringen können. Gerade diese Anpassbarkeit machte den Fund so ernst. Ein Werkzeug, das in einer Anlage funktioniert, könnte mit Änderungen auch in einer anderen Umgebung eingesetzt werden. Bei Triton hatte ein Fehler den Angriff sichtbar gemacht. Pipe Dream machte vor allem deshalb Angst, weil so ein Werkzeug beim nächsten Mal vorbereitet auf seinem Ziel warten könnte. Conficker hatte einige Jahre zuvor bereits gezeigt, wie groß ein unsichtbares Netzwerk gekaperter Computer werden kann. Der Wurm nutzte eine Schwachstelle in Windows, für die es eigentlich schon ein Update gab. Doch viele Systeme waren nicht rechtzeitig gepatcht. Nachdem der Virus aktiv war,
schaltete Configure Schutzfunktionen aus und blockierte den Zugang zu Sicherheitsseiten. Außerdem verbreitete er sich über Netzwerke und Wechseldatenträger weiter. Mit jeder neuen Maschine wuchs eine ferngesteuerte Armee. Sicherheitsforscher versuchten, die Kommunikationswege des Wurms zu blockieren. Configure machte es ihnen schwer, weil er ständig neue mögliche Adressen berechnete. Die Welt wartete damals auf den großen Schlag, der nie in der erwarteten Form kam. Trotzdem verursachte der Wurm Ausfälle und Störungen in Organisationen, die auf stabile Rechner angewiesen waren. Seine eigentliche Wirkung lag in der Frage, was mit einer solchen Maschine aus Millionen Computern hätte passieren können. Sobich.F war weniger raffiniert als Stuxnet und weniger unsichtbar als Carbanak. Trotzdem wurde er 2003 zu einem der auffälligsten E-Mail-Würmer seiner Zeit. Die Nachrichten wirkten vertraut, weil Absenderadressen gefälscht wurden. Wer den Anhang öffnete, half unbewusst dabei, die nächste Welle zu starten. Der Wurm sammelte neue E-Mail-Adressen und verschickte sich weiter. So entstand eine Flut, die Mail-Server und Netzwerke überforderte. Berichte aus jener Zeit verbinden den Ausbruch sogar mit Störungen bei Zugleitsystemen des Unternehmens CSX. Das zeigt, wie ein scheinbar gewöhnlicher E-Mail-Wurm in Bereiche hineinreichen kann, an die Nutzer beim Klicken nicht denken. Noch einfacher wirkte der Anna Kournikova-Wurm aus dem Jahr 2001. Dahinter steckte kein Systemgeheimnis und keine technische Sensation. Er versprach nur ein Bild einer berühmten Tennisspielerin. Genau das reichte. Viele Empfänger sahen einen bekannten Absender und öffneten die Datei. Statt eines Fotos startete ein Skript, das sich an alle Kontakte weiterleitete. Der Wurm zerstörte keine Festplatten und stahl keine Bankdaten. Seine Macht lag in menschlicher Neugier und in der Geschwindigkeit von E-Mail-Netzwerken. Firmen und Behörden mussten Systeme abschalten, weil die Menge der Nachrichten zu groß wurde. Der junge Ersteller stellte sich kurz darauf der Polizei. Gerade dieser Fall zeigt, dass ein gefährlicher digitaler Ausbruch nicht immer aus einem hochgeheimen Labor kommen muss. Manchmal genügt ein Werkzeug aus dem Internet, ein verführerischer Dateiname und ein Moment Unachtsamkeit. Wenn man diese Fälle nebeneinander stellt, fällt etwas auf. Der gefährlichste Teil ist nicht immer der Programmcode selbst. Entscheidend ist, womit dieser Code verbunden ist. Bei NotPetya waren es Lieferketten. Carbanak traf Banken. Mirai nutzte die unscheinbaren Geräte des Alltags. Agent.btz bewegte sich durch ein militärisches Netzwerk. Stuxnet und Triton zeigten, dass auch Maschinen, Schutzsysteme und physische Prozesse betroffen sein können. Aus einzelnen Viren wurden Ereignisse, weil die digitale Welt längst in die reale eingebaut ist. Ein Update, ein USB-Stick, ein Anhang oder ein unverändertes Passwort kann dann mehr auslösen, als man im ersten Moment glaubt. Darum sind diese Viren nicht nur Geschichten über Computer. Sie sind Geschichten darüber, wie abhängig moderne Gesellschaften von unsichtbaren Systemen geworden sind. Und vielleicht ist genau das der beunruhigendste Gedanke. Nicht jeder Angriff muss laut sein, um gefährlich zu werden. Manchmal reicht es, wenn irgendwo im Hintergrund eine Zeile Code das Falsche berührt. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Video.